Der Stellplatz in Bad Urach ist direkt von der Hauptstraße her erreichbar. Er bietet Platz für 26 Wohnmobile. Platz ist genug da. Sein Parkschein lösen tut man ganz einfach am Automat. Die Tagesgebühr ist 9 Euro. Dabei inbegriffen ist der Strom. Wie man zu dem kommt, sieht man gerade an der Tafel nebendran. Man muss sich nämlich einen Schlüssel organisieren. Wenn man den hat, ist es aber keine Sache. Die 1000 Watt langen allerdings nicht, für um damit zu heizen. Ver- und Entsorgung ist ebenfalls beim Parkautomat und sehr gut zugänglich. Grauwasser ist gratis. Die Wasserversorgung ist 1 Euro für 5 Minuten laufendes Wasser. Ebenfalls vorhanden alles zum Recyceln. Das Spezielle an dem Platz ist, dass man sich seinen eigenen Platz auch reservieren kann. Zusammen mit dem Schlüssel bekommt man eine Karte, damit man auch mal wegfahren kann. Bis in die Therme ist es nur 320 Meter und die sollte man unbedingt besuchen. Bis in die Stadtmitte ist es ein bisschen weiter, 2 Kilometer. Bad Urach bietet viel und darum ist das der ideale Startplatz.